Als für die Endor-Szenen in Episode 6 im Redwood Forest in Kalifornien gedreht wurde, musste Chewbacca ständig von Bodyguards in Warnwesten begleitet werden, um ihn vor Jägern zu beschützen, die im Wald rumgelaufen sind. Mit dem Kostüm hätte er eben schnell als Bär verwechselt werden können und wurde so eben dann in den mehreren Monaten Dreharbeiten ständig von Leuten begleitet. Ob es wirklich mal zu einem Zwischenfall kam, ist nicht bekannt. Peter Mayhew, der Schauspieler, der unter dem Kostüm steckte, hat zumindest die Story mit den Bodyguards auf Reddit bestätigt. Noch witziger wird es, weil nicht nur Jäger in den Wäldern unterwegs sind, sondern auch Leute auf der Suche nach Bigfoot waren, vor denen man Chewbacca natürlich dementsprechend auch schützen musste.